Moin und herzlich willkommen. Ja, heute beschäftigen wir uns mal mit dem Thema Dakota-Feuer. Dakota-Feuer wurde ja seinerzeit von den nordamerikanischen Dakota-Indianern entwickelt. Es ist im Prinzip nichts anderes als ein Grubenfeuer. Das gab es viel früher auch schon beim Militär. Allerdings haben die Dakota-Indianer dieses Grubenfeuer etwas revolutioniert und dem Dakota-Feuer, dem Grubenfeuer, eine eigenständige Frischluftzufuhr gebastelt. Und wie das aussieht, sehen wir gleich in den Videos, die ich gemacht habe. Zunächst einmal ist es so, dass ein Dakota-Feuer hat den einen oder anderen Vorteil, allerdings natürlich auch Nachteile. Einer der Vorteile ist, deswegen haben die Dakota-Indianer den weiterentwickelt, es ist ziemlich ungesehen, da es ja ein Loch ist, in dem das Feuer sich abspielt. Das heißt, auf großer Entfernung ist von diesem Lagerfeuer nichts mehr zu sehen. Man bleibt unentdeckt sozusagen. Und das eignet sich sehr gut, um Essen zuzubereiten. Das Feuer ist extrem heiß, weil es eben durch eine zweite Grube sozusagen die Frischluft erhält. Und ja, der Nachteil ist natürlich der, dass es zum Beispiel kein Feuer ist, um sich aufzuwärmen, nachts irgendwo, da sich die Flamme ja in dem Loch befindet. Aber okay, auf jeden Fall ist es mal eine Variante zum Ausprobieren. Und es ist eigentlich relativ schnell gemacht, wenn der Untergrund da mitspielt. Bei mir hier ist das der Fall. Und ja, ein weiterer Vorteil schlussendlich ist, wenn das Feuer nicht mehr gebraucht wird oder wenn man schnell die Position wechseln muss, schaufelt man es einfach zu, den Aushub wieder rein ins Loch, Feuer aus, keine Spur, alles in Ordnung. Ja, und meine kleine Aufzeichnung dazu zeige ich euch jetzt. Viel Spaß!